Der Sunwendmann, wo kommt er her? Über Wiesen und Felder, über Berge und Wälder, vom weiten, weiten Meer, da kommt er her. Der Sunwendmann, wie zieht er ein? Auf leuchtendem Schimmel, wie die Sonne am Himmel, voll spiegelndem Schein, so zieht er ein. Der Sunwendmann, was bringt er mit? Gar köstliche Gaben, für Mädchen und Knaben, die Guter Sitt, das bringt er mit. Der Sunwendmann, wie teilt er's aus? Er legt sie verstohlen, wo leicht sie zu holen, ans Fenster vors Haus, so teilt er's aus.